Teil 3 von Minecraft, aber wenn ich Schaden bekomme, endet der Stream. Letztes Mal waren wir im Leta. Jetzt, ich weiß es nicht. Bitte, ich will es doch nur schaffen, Mann. Alright, let's go. Zack. Schnee. Oh, Schnee. Wenn ich jetzt Damage bekommen hätte, damn, bro. Ja, ich muss aufpassen. Das war wieder nervig, weil ich auf einem Berg bin. Damage, sehr einfach, obtainable. Gib. Danke. Offen. Das nenne ich Tokio Drift. Gott, damn, bro. Holy shit. Muss ich mich jetzt wirklich nach unten bauen. Feel what I'm saying. Oh, damn, bro. Ah, endlich raus aus dem Schneebium. Das nenne ich eine Fast Travel Method. Alright. Messen, Lava Pool. Okay, das wird scharfe, ja. Oh, damn, bro. Ich kann schlafen. Ah, too easy. Ah, too easy. Als ob das kein Cave ist. L. Oh, my God, brother. Terrible. What the fuck. Yo. Ich baue mich einfach dort nach unten. What am I supposed to do? Ach, Gott, he's hat's nix. Was für ein Time Waste. Ain't no way. Kohle. Danke. Oh, Gott. Oh, oh. Oh, digger. Hätte ich das aus Versehen in die Lava geworfen, L. Real Rap. All right, bauen wir das Portal. Ganz langsam. Wir wollen uns nicht aus Versehen anzünden. All right. All right. Das war schon fast. Netawarze. Oh, nein. Netawarze. Dann mit. Oh, God. Fuck. Netawarze. Magma Creme. Ich kann das nicht craften. Fucking hell. Okay. All right. Dieses Biom ist gut. Für end up hell. Ich benötige aber Gold. Eternator ist so ein Witz. Es gibt nix. Null in der Nähe. Oh, Gott. Nein. Piglin snort angrily. Kein Bock drauf. Das war jetzt das einzige Gold hier. Goddamn, brother. Gib mir noch vier Goldingots. Bitte. Come on, brother. Ja. Bruh. Aber das ist schon klug, weil dann kann ich halt eine Feuerresistance Potion bekommen. Vielleicht. Fuck. Als ob ich zu nah dran war. Er jedes Mal im Neta. Es kann es doch nicht sein, Alter. Was soll das denn? Du bist so ein scheiß Opfer, Alter. Leck mich am Arsch. Wowers. Bro thinks he's him. Goddamn, bro. Ja. Arschlecken, Digga. Fuck. Hier ist auch eine Bastion. All right, boys. It has to be done.